Hallo Leute, hier ist wieder euer Olli. Oh, hey, es ist eine Schweinegelde hier in Deutschland geworden. Ja. Da habe ich sogar das Mützchen wieder rausholen müssen. Aber machen wir jetzt ein schönes Feuer, weil bei den Temperaturen kriegst du ja Gefrierbrand in der Scheidewand, Nasenscheidewand. Mensch, weil ich das Feuer hier ankriege. Moment mal, wozu habe ich denn meine Drohne? Hä?